von euch hat eigentlich noch so die Kinderfotos, die man früher in der Schule gemacht hat? Die Eltern immer so: „Ja bitte, du lächeln, wir wollen das dann kaufen, gell?“ Ich kann euch sagen, ich habe alles gemacht, aber definitiv nicht gelacht. Meine Eltern haben mich immer so schön rausgeputzt, Hemdli angezogen für die Schule und alles Mögliche. Einmal habe ich brüllendes Foto mit heimgebracht, einmal nicht gelacht, einmal böse geschaut. Ich bin so hässlich auf den Fotograf, der hat einfach die ganze Zeit gesagt, ich soll lächeln, aber ich habe halt keine Lust gehabt. Und das hat mich hässlich gemacht, dann ist er hässlich geworden und hat einfach gesagt: „Okay, jetzt steht nicht an und einfach, ich mache jetzt einfach das Foto.“ Und am Schluss hat es ja immer so ein Klassenfoto gegeben. Bis wir mal unsere Ordnung hatten, wo jeder wo angesessen ist. „Nein, ich möchte neben dem Jan, das ist mein bester Kollege. Wieso muss ich jetzt neben dem Mädchen?“ Also erste bis dritte Klasse und neben einem Mädchen stehen, ist wie so, gewesen, so: „What the, geh weg!“ Ich weiss nicht, ob das nur so bei uns ist, aber haben die auch so immer so einen blauen Hintergrund gehabt, wenn so Fotos gemacht worden sind? Bei all meinen Geschwistern, ich habe ja fünf Geschwister, egal wo wir gewesen sind, es ist immer nur blau im Hintergrund gewesen. Ja gut, und vielleicht noch ein Grund, warum ich nie gelächelt habe auf diesen Fotos, war, weil ich einfach da einen riesen Gartenhag hatte. Beim ersten Fotoshooting habe ich eben so zwei da vorne nur gehabt. Das hat so beschissen ausgesehen, da habe ich halt nicht lächeln. Da bin ich traurig gewesen. Schreibt mal in den Kommentaren, habt ihr das Foto noch? Und falls ja, traut sich jemand, da rein zu posten?